Wieder Gast im Garten, erste Sonnenstrahlen ins Weiße verlaufen, zerronnen, in den Fingern klammt das fromme Lied und Kar, wer freit den Tag und die Welt, ich sterbe, verstört ruht Licht auf weißen Laken. Beim Schließen der Erinnerungslücken bunt geflogen, ihre Haut ist schwarz wie die meiner Seele, ihr Gesicht bräutig und am Ohr rosa, an Deutschland liebt sie Kaweco, NSU und Sahne, homosexuelle Pärchen und Omas engste Freundin. Italien blickt für sie das unerreichbare Südland, unpässlich Abreise verschoben. Eugenie, flüchtige Begegnung, Arbeit macht krank, Finanzamt arm, Sparpaket sauer und die Kleine nach der Mutter weinen. Die Auferstehung nicht abgewartet, die Welt ist voller junger Mütter, der Bauch schmerzt, Zeit der Niederkunft überschritten, der Vers offen, die Flasche in zwei, liegen wir im Bett und verschlafen die Sommerhitze. Alltagsgeschichten, Herzrasen, Gras mähen. Wir wollten brennen, alles klebt, Junihitze. Sie lacht sich darüber hinweg. O Gott, die grimme Hilde, Fritz, was nun so wild nach deinem Erdbeermund fähre, wohlgepflückt, überall die Kälte des sterbenden Sommers. Räder stehen still, so starke Arme zittern, gründlich putzend verschob er den Tag, fliehender Ringelnatter Leidensgenosse. Eine Hausbesichtigung weckt aus Träumen, eine Samenkapsel sprengt auf, 17 Millionen Kolibris summen leise, der Schlange entkommen, nicht den Genüssen. Föhntrunken, Fieberfantasien, weiße Wolke des Nichts, ausmalen wie Orangen duften, ob rosa schön und Polaroid, Instant Sender Fotografie und die Farbe der Zeit, Licht der Venus, Altweibersommer, verkühlte Frauen, Mariannes Gürtel, Nestors Becken, entzündet die Nieren welker Rosen. Da war ja grober, ungeschlachter Körper, ein Luxusmenü führerhöriger Polo-Juppies. Ich glotzte sie an und stellte mir verstört vor, wie bei Einbruch der Dunkelheit sich der Kanaldeckel im Widerschein der Verkehrsampel rot färben würde und Menschen tatenlos zusehen und sich mit reschen Wurstsemmeln abspeisen lassen, den Mund gleitfähig machen zum Überfressen, die Brut ausflocken und die restlichen Tage abwarten. Zu Recht verlor sie Milch ans Schattenhaus. Der Dorfteich sondert Fische ab und Chili con Carne, Bomben auf Bagdad, Demos in London und Paris, die Nacht verhält sich zum Tag und wieder eingeschlafen. Über der Donau wie von ungefähr Willering, Peter Pan treibt's mit sechs heiligen Huren, überhitzt Erinnerungen buchstabierend, schön gestottertes Leid. Familientreffen mit 60 Susannen, aus 6 Ziegelsteinen ein Haus bauen, Parallelwelten, Wireless Connection only. Nach dem Bruch der Wolken und der Heureichen, 200 Currywürste in Berlin, Chaos. Der Bauch wächst, die Angst bleibt schwarz. Traumgesichte, träumt dich wie ein Krötenmännchen und auf der herzoglichen Clodealm am Offensee, brunnentief ausgeschnitten, die alten Muster, Mütter haben ihre Tage, Väter ihre Regeln, Bilder aus der Vergangenheit, verschwitzte Erinnerungen. 6 mythische Schwäne verlassen Trier, Leopold macht sich frei, tafelt in den Zaubergärten von Chartres, Herr Pettersen trifft den Kasperl und isst ein gebackenes Bries, eine Frau geht baden, Mutters Tränen schmerzen. Herzproblem, Aktivitäten auf Sparflamme, Glimmbrand im Kopf, Panik, Schmerz löschen, der Kopf hypertroph, Schwäne verenden und Fisch mit Gemüse, sonnenwarme Brombeeren. Die Wochenernte an Worten aufarbeiten, was bleibt denn Worte ungelesen verbalken? Mit Kochen sinnlos den Tag verplempert, ein verschenkter Tag, Tage vergehen, Jahre bleiben. Sie weint sich die Lust frei, löst die Sinne, die Schleusen geöffnet für 6 Fische. Vincent will mehr, Hühnertintenfische. Isabella ritt Zeichen, unerträgliche Hitze. Laurenzis Tränen verheißen neues Glück, die Liebe wird ihn finden. Das waren jetzt Texte aus meinem Diarium. Ich schreibe seit 1996 jeden Tag, für jeden Tag einen Text. Und das ist aus diesen ganzen Texten kompiliert. Ich darf Sie noch einladen in den Raum nebenan, wo auch das Video läuft.
Da ist auf den PCs mein Diarium zu sehen, mit verschiedenen Erweiterungen noch, und ich bin gern bereit, Ihnen da ein bisschen auch durchzuhelfen. Danke. Applaus